franz franz bewegt mal die lippen und tu so als würdest du reden hallo leute na willkommen bei diesem kleinen outtake video bevor das outtake video anfängt sei euch noch gesagt dass wir auf der gamescom sind und wir wollen ganz tolle also franz nicht ich leider aber nächstes jahr dann wir wollen eine coole gruppen action machen also je mehr kommen desto geiler wir treffen uns am freitag zwischen halle 6 und 7 und erst mal trauen wir dass franz nicht da ist und jetzt gehen die outtakes los du hast sie übrigens das ist nicht dutsch ich darf nippel zeigen augen zu und weitersicht einige von euch müssen arbeiten hopp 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 ich kann mich nur einmal erschießen ich würde so verhalten werden menschen wie trump präsident das sei stimmt zerfrisst gerade ein parasit mein gehirn wieder aber nicht hier mit müll wo kommt das sinn richtig sonst hier das alles in den ozean schwimmt dann in den bäuchen von den fischen ja ich trinke auch nur schweineblut ich hoffe die rasierklingel rutscht nicht aus versehen über das handgelenk wenn es das ist was du willst kannst du auch wieder haben frauen ich sag dir wofür bezahle ich hier eigentlich wofür bezahle ich geht schon es gibt auch andere schon mehr ja ich hole mir meine mütze wieder das ist mein eigentum ich hole mir meine mütze wieder das ist meine dann die kriegst du nicht die bleibt schön in meinem besitz geschenkt ist geschenkt wiederholen ist sehr gut sie hat ja nicht von mir erzählt oder nein ne dachte ich mir richtig asozial was du mit mir abgezogen hast bist du kratzen wir können sie ja zusammen heimzahlen haben wir ihn dir oder ne ne mach ich es mit ihm ja mach das leute da kannst du gucken da kannst du all deinen neuen freunden sagen du hast deinen ex schwul gemacht gell wir beide wir machen das oder wir haben so viel spaß wir beiden wir zwei beiden haben so spaß jetzt gerade eben time of my life der song hier aus dirty dancing der spielt gerade in meinem kopf da guckste meine güte ich geh zur arbeit mach's gut ich geh zur arbeit ich verbinde mich auf viel geld naja nicht des respekt merks und dann hat du du I have the time of my life